Hallo meine lieben Schüler und Schülerinnen. Herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal. Ich hoffe, dass es euch gut geht. Danke für euer Vertrauen und eure Unterstützung. Ich warte auf euch auf meinem Instagram. Den Link findet ihr unten in den Kommentaren. Außerdem könnt ihr von mir eine große PDF-Datei mit allen Informationen aus diesem YouTube-Video bekommen. Schreibt eure E-Mail-Adresse in die Kommentare und ich schicke euch diese PDF-Datei. Und jetzt fangen wir an. Welchen motivierenden Spruch habe ich heute für dich vorbereitet? Hör nicht auf, wenn du müde bist. Hör auf, wenn du fertig bist. Не зупиняйся, коли ти втомлений. Зупиняйся лише тоді, коли ти зробив заплановане. Überleg dir, warum du du Deutsch lernst und welches Ziel Ziel erreichen möchtest. Dieses Ziel soll deine Motivation zum Deutschlernen sein. So wird dein Lernen erfolgreicher, weil es von einem Ziel geleitet wird. Mit Disziplin kannst du alles erreichen. Ich wünsche dir viel Spaß. dabei. Heute arbeiten wir weiter am Thema in der Stadt. Ich hoffe, ihr lernt täglich neue Wörter. Das ist sehr wichtig. Der heutige Stundenplan sieht so aus: Neue Wörter, Dialoge zum Thema Wegbeschreibung, Artikel bei Nomen, Straßenschilder, Hörverstehen. Fangen wir mal an. Neuer Wortschatz für heute. Das Schwimmbad. Der Kindergarten. Das Rathaus. Die Bibliothek. Der Bahnhof. Der Parkplatz. Die Post. Die Apotheke. Der Spielplatz. Der Park. Die Fachschule. Der Führerschein. Das Schild. Der Verkehr. Der Fluss. Der Baum. Die Bank Parken Anhalten Abbiegen Ich hoffe, ihr habt alles notiert. Lernt täglich neuen Wortschatz. Wir gehen weiter und heute führen wir Dialoge zum Thema in der Stadt. Wegbeschreibung Stellt euch solche Situation vor. Ihr seid neu in der Stadt und müsst schnell zur Post. Bitt den Menschen, den Weg dorthin zu beschreiben. Entschuldigung, wie komme ich zur Post? Das ist ganz einfach. Nehmen Sie die U-Bahn, da vorne ist eine U-Bahn-Station. Ja, und wie muss ich fahren? Nehmen Sie die Linie 2 Richtung Südbahnhof. Fahren Sie vier Stationen bis zur Bismarckstraße. Da ist die Hauptpost. Also U2 Richtung Südbahnhof und dann vier Stationen bis zur Bismarckstraße. Ja, genau. Danke schön. Jetzt gemeinsame Übung. Ergänzen Sie den Dialog. Hier haben Sie verschiedene Phrasen. Nein, ich bin mit dem Auto. Dankeschön. Entschuldigung, wie komme ich zum Bahnhof? Also hier geradeaus und an der zweiten Kreuzung links. Entschuldigung, wie komme ich zum Bahnhof? Zum Bahnhof? Hm, sind Sie zu Fuß? Нас питали, чи ми пішки. Відповідь: так, ні. Отож, вставляємо наступну фразу. Nein, ich bin mit dem Auto. Gut, dann fahren Sie diese Straße geradeaus und an der zweiten Kreuzung links. Dann kommen Sie zum Bahnhof. Тут нам пояснили дорогу, тому далі ми можемо вставити таку репліку, щоб точно провірити, чи все правильно зрозуміли. Also, Hier geradeaus aus und an der zweiten Kreuzung links. Genau, der Bahnhof ist dann rechts. Iostania replika, Danke schön. Die nächste Übung. Machen Sie bitte selbstständig. Wie komme ich zu? Ergänzen Sie. Nomen Артикль іменників. Сьогодні поговоримо про артиклі. Так, так, так. Я знаю, що про них ми вже багато разів говорили. Але це було відмінювання артиклів в чотирьох відмінках, утворення множини іменників, вживання означеного та неозначеного артикля. Але питання, які часто ставлять ті, хто вчить німецьку. Який артикль обрати? Родиш в українській та німецькій мові взагалі різняться. Наприклад, зошит це воно, ручка – це він, банан це вона. Дурня якась, погодьтеся. Тому я завжди рекомендую своїм учням вчити артиклі разом з іменниками. Тоді вони автоматично появлятимуться у вашому мовленні. Але коли ви не знаєте, який артикль обрати. Гляньте на цю статистику. 34% іменників це іменники чоловічого роду з артиклем ДЕ, 46% іменників німецької мови це іменники жіночого роду з артиклем ДІ. І тільки 20% іменників середнього роду, які вживаються з артиклем ДАС. Тобто, якщо ви не знаєте, в якому роді вжити іменник. Вживайте його з артиклем Ді. Але сьогодні я покажу вам декілька трюків, за допомогою яких ви зможете правильно вшити артикль з іменником. Розпочнемо з чоловічого артикля ДЕА. З ним вживаються перше періоди доби, дні тижня, місяці пори року. Наприклад, «der, morgen, der nachmittag», Der Montag, der Januar, der Frühling. Але маємо винятки. Das Jahr, die Nacht, die Mitternacht, die Woche. Друге – це частини світу. Der Norden, der Osten, der Süden, der Westen. Третє – опади та погода. Der Regen, der Schnee, der Tau, der Nebel, der Wind, der Sturm, der Taifun. Alle die Wolke, die Brise. Vierte. Nazwe Mark Na Napríklad. Der Mercedes, der Opel, der Ford, der BMW. Der Fiat. Напої в німецькій мові також чоловічого роду. Der Tee, der Kaffee, der Saft, der Wein, der Sekt, der Schnaps. Але винятком є слово das Bier. Шосте. Більшість грошових одиниць. Der Euro, der Dollar, der Rubel. Де пізо, де франкн, але, але, але. Ді гривна, де копієке, ди кгоне, де рупіє, де спфунт. Звісно, є певні суфікси, які належать тільки до чоловічого роду ор, де професоа, де директуа, де мотур, іг іш. Der Honig, der König, der Essig, der Teppich. Enk, der Zwilling, der Schmetterling. Ismus, der Realismus, der Optimismus, der Sozialismus. Ist, der Humanist, der Optimist. Ikea, der Informatiker. Der Mechaniker, der Techniker. техніке. Ант, ант, Der Doktorand, der Aspirant, der президент. Ö, der Ingenieur, der Friseur. А тепер переходимо до іменників, які переважно є іменниками жіночого роду. Перше. Квіти та дерева. Ді розе, ді тюльпе, ді, ді, ді пальме. Друге. Фрукти, овочі та ягоди. Діб'яне. ді цитроне, Ді банане, ді, таубе, ді киві. Але тут також є винятки. Де апфель, де пферсіх, де кноблаух. Der cool. Третє. Субстантивовані кількісні числівники. Die, eins, die, drei, die Glückliche Sieben. Тут вам нагадую про 46% артиклів жіночого роду. Але тут також є багато суфіксів іменників жіночого роду. Наприклад, die Meinung, die Übung, die Heizung. Heit – кайт. Die Freiheit, die Wirklichkeit, schafft die Freundschaft, die Gesellschaft, Ion, die Union, die Station, die Religion, ich, die Kritik, die Musik, die Politik, Tät, die Qualität, die Universität, Uhr. Die Literatur, die Kultur, die Natur. Ans, ens. Die Resonanz, die Existenz. Age, ade. Die Garage, die Etage, die Marmelade. Ei, die Metzgerei, die Bäckerei. Сюди належать також багато двоскладових іменників, які закінчуються на ei. Наприклад, дішуле. Die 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 Reise». І, нарешті, переходимо до іменників середнього роду. І це тільки, як ви знаєте, 20% усіх іменників. Перше іменники утворені від дієслів. Наприклад, das Tanzen, das Laufen», Das Sprechen. Друге. Кольори букви ноти. Das blau, das Gelb, das A, das Fäß. Третє. Більшість металів і хімічних елементів. Наприклад, das gold. Das zink, das Holz, das Öl, das Blei. Alle. der Stahl, der Kobalt, die Bronze. Четверте. Дробові числівники. Das Viertel, Das Drittel, das Fünftel. П'яте. Одиниці виміру. Das kilo. Das Gramm, das Pfund, Das Watt, das Volt. Також іменники середнього роду мають певні суфікси. Leinchen. Napryklok. Das Häuschen, das Fräulein. Ma, das Thema, das Klima, das Drama. Ment, das Parlament, das Dokument, aber der Moment. Um, das Auditorium, das Zentrum. Tum, das Eigentum das wachstum aber der reichtum der irrtum ich das gesicht das gedicht das licht eng das shopping das training nis das erlebnis das ereignis das gedächtnis aber die kenntnis die erlaubnis Die Finsternis. Отож, це основні правила, якими ви можете користуватися. Але моя порада одна і єдина вчити іменники відразу з артиклем. Тепер самостійне завдання для вас. Визначте рід наступних іменників. Schilder in der Stadt. Wyski u misti Was bedeuten sie? Parkplatz. Post. Apotheke. Haltestelle. U-Bahn. Rauchverbot. Autobahn. Fußgängerübergang, Erste Hilfe, Tankstelle, Fußgängerunterführung, vorgeschriebene Fahrtrichtung rechts, vorgeschriebene Fahrtrichtung geradeaus, vorgeschriebene Fahrtrichtung geradeaus oder rechts. Kreisverkehr, Radweg, Gehweg, gemeinsamer Geh- und Radweg, Verbot für Fahrzeuge aller Arten, Verbot für Radweg, Verbot der Einfahrt, absolutes Haltverbot. Vorfahrtstraße Ende der Vorfahrtstraße Fußgänger überweg. Sackgasse Fremdenverkehrsbüro oder Auskunftsstelle Pannenhilfe. Ich hoffe, dass es Ihnen jetzt leichter wird, sich in der und endlich hör verstehen. Über Verkehrsmittel sprechen. A1. Hören Sie den Dialog und kreuzen Sie an, was ist richtig, was ist falsch. Wie fährst du zur Arbeit? Ich fahre mit dem Auto. Und du? Ich fahre mit dem Zug. Zugfahren ist teuer. Autofahren ist auch teuer. Wie lange stehst du jeden Tag im Stau? Ich stehe montags und freitags circa 30 Minuten im Stau. Mittwochs fahre ich nur 20 Minuten ins Büro. Wie lange fährst du zur Arbeit? 50 Minuten, aber ich kann im Zug arbeiten. Warum fährst du nicht mit dem Zug? Die Züge haben oft Verspätung. Ich sitze lieber im Auto und höre Radio. Und hier haben Sie die Lösungen. Zu allen Aufgaben. Prüfen Sie sich selbst. Für heute ist es alles. Ich wünsche euch viel Spaß beim Deutschlernen. Bleibt fleißig. Und lernt täglich Deutsch. Mach's gut und bis zum nächsten Mal. Tschüss.